Dieses zu erwerbende gut gepflegte 5-Zimmer-Einfamilienhaus liegt in Rüdersdorf. Das im Jahr 1983 erbaute Haus wurde 2012 saniert. Das Objekt verfügt über einen Keller. Es hat 3 Schlafzimmer und 2 Badezimmer. Die Ausstattung befindet sich in einem ordentlichen Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 600 Quadratmetern bietet das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 155 Quadratmetern. Das Haus hat einen Kaufpreis von 249.000 Euro. Wir freuen uns auf Ihre Anfrage per Telefon oder via Internet.